Schön daraff, wie vun Domi. Un es befindt sich, oh Gott, do hinten schun. Scheiße. Muss ich widder do hinten fahren. Un eine Schnellreise hammer net, oder? Wobei, ich fahr mol do vorbei. Ma könnt allerdings aa mit em Boot umfahren, oder? Was sagst denn? Is des schneller? Do gibt's e Gangversteck. Mag ich net. Oh Gott, schön. En Umweg. Umwege fahren mer keine. Mir wollen den direktesten Weg. Gesuchter Schwerverbrecher, des aa noch. Des in 5 Minuten. Ja gut, den reiben mer schnell weg, gell? Den Saubuam. Glaab ich, doch en kleenen Umweg, ha? Die Zielperson eliminieren. Wo is er? Ja und? Mein Radar is futsch, schön. Überschreitest eine Grenze, die du nicht überschreiten willst, Kumpel. Oh, gut. Das ist hier Sperrgebiet. Hau ab! Sperrgebiet? Ja, es könnt sei, dass der do drin is, ha? Aber wenn ich do einimarschier, dann drehen die durch. Im wahrsten Sinne. Scheiße. Hab mer widder so en Blödsinn eingebrockt. Hier geht's nicht durch. Zieh Leine. Leine ziehen. Ist da jemand? Wir räumen auf. Achtung! Da drüben! Dran! Eine Sondermeldung, das trifft sich gut. Wendet sich mit einer Warnung an den Rächer. Sie stehen nicht über dem Gesetz. Von jüngsten Übergriffen und den Beschwerden der Bürger angestachelt, hat die Polizeibehörde das Versprechen gegeben, nichts zu tun, bis der Mann gefasst ist. Scheiße, jetzt mal net die Kacke am Dampfen. So en großen hammer aa, gell? So en Wüterich. Wo is er? So, guck mal. Die Eier weggeschossen. Die arme Sau. Hier gibt's keinen Weg raus für dich. Waffe weg. Der ballert doch. Kein Problem. Machen wir gleich. Hey, wirf die Granate auf ihn! Ja, immer. Und Wie schaut's denn aus? Wollt die Granat, Nick? Hat dein Geschmack nicht getroffen? Wie immer. Der Granatenkerl, wie schaut's denn aus? Die Zielperson, die hab ich noch nicht. Ja, wie schaut denn du aus? So, der Rambo ballert, gell? Wie ein Damischer. Wo ist er? Du, warte mal. Granatenwerfer. Hallo, Kumpel. Oh, Scheiße. Dort noch nicht droschen. Mit dem Fressbrett. Wobei, oh. Der zuckt ja noch. Toll, schön. Der hat sich totgestellt. Moment, das ist der Kerl aus den Nachrichten. Shit. Zentrale, welche Art Notfall liegt vor? Wie schnell kann die Polizei? Hallo? Okay. Sind Sie noch da? Hallo? Das hat davon. Hat kein Handy mehr. Die blöde Kuh. Oh nein! Ja, pass auf. Schluss mit dem Blödsinn. Wir wollten da hin. Ich hab mich grad wieder ablenken lassen. Die ganzen Nebenmissionen. Bei der Fahrzeug. Wir nehmen Deine Schaukel ist fertig. Voll getankt und durchgecheckt. Du weißt schon. Nicht zu danken. Her mit der Kawasaki. Bin ich schneller. Da unten gibt's schon wieder Mission. Diesmal nicht, gell? Was ist das? Ein Nachkomme von Sklavenhändlern. Moment, andere Richtung. Wir sausen geschwind mit der Kawasaki durch den Wind. Oh. Und gegen den Laternenpfahl. Ja, Mann, wie schaut denn aus? Mein Navi. Nimmer da. Wobei, die schnellste Kawasaki is auch nicht, gell? Aber ich glaub, den Weg findet man so auch, oder? Ohne Navi. Kommt eh nicht aus. Oh Gott, schau dir das an. Heut fahren wir wieder wie besoffen. Moment, die Startnummer. Die gehört dazu. Toll, du. Blamage, ja? Hat mich genau gegen den Wind gehaut. Moment, abkürzen. Offroad. Hat der e Problem? Nee, oder? Will grad nochschauen. Abkürzen is net drin. Hey Mann, ich kann do umspringen. Wie der Knight Rider. Aber en Turbo Boost hat die Kawasaki net. Gehört net zum Service. So, jetzt sin mer wieder bei dem Kontrollzentrum. Was sagt dann do? Hacken? Nein, Mann, mir hacken net. Nur dumme. Der möcht mich grad wieder ablenken, gell, von der Hauptmission. Damit ich bloß net vorwärts komm. Jetzt hab ich schon e Stund aufgenommen und erst e Mission gemacht. Peinlich. Du, wart einmal. Da hinten wird die Mission gehen. Wo ist denn der Waffenladen? Der war da hinten. Man könnte nämlich noch die Munition ein bissel erhöhen. Arrowhead, da ist er. Pawnee Arsenal. Guns and Ammo. Da kaufen die ganzen Rednecks ei. Ja, sieh du, ha? Stehn, ha? Pass auf, wir heben noch ein bissel Geld ab. Wo schaut denn aus? Was ist denn los? Panik? Schmeckt der Kaffee net, oder wie? Notrufzentrale, worum geht es bitte? Hier ballert einer rum. Ich war's ja net, gell? Die suchen mich. Hab ich schon gehört. Scheiße, wollt grad einkaufen gehen. Rücken aus, um zu helfen. Sehr fix, wollt grad shoppen gehen. Wobei, da kommt net durch. Verdächtiger wieder in Sicht, wir sind dran. Aufpassen! Noch keine Spur vom Verdächtigen. Wo zum Teufel ist er hin? Keine Spur, ich bin fort. Leitstelle, Verdächtiger ist weg. Alter, knappe Sach. Aber da is Schrottplatz. Wahrheit ist Fakt. Nicht schön gefärbte Illusion. Setzt eure rosafarbenen Brillen ab. Zieht die Köpfe aus dem Sand. Die Wahrheit wird vor euch versteckt. Die Mächtigen verleugnen die Wahrheit. DedSec wird nicht untätig zusehen, wie Propaganda die Köpfe unschuldiger Menschen verseucht. Ein Verbrecherkonvoi, nein, Mann. Denn man ließ euch nur die Illusion vor Kontrolle. Is grad wieder Versuch, mich abzulenken, gell? Ihr werdet Gehirn Bin noch nimmer zum Shoppen gekommen. Es ist nur eine Frage der Zeit, bis eure Meinung nicht mehr euch gehört. Eure Erscheinung Die Hoffnung ist ein Trauerspiel. von Firmen kontrolliert. Mei Spielweise, ja. Sie gehen lassen. Fish Market. Wie schaut denn aus? Kennt mich einer? Nicht gut, oder? Bin ich da. Jetzt herzogen. Gothic? Ja. Haare, Nägel, Make-up, Klamotten, Geldbörse, alles schwarz. Und ein